Ich weiß es total bescheid, aber ich steh grad unten. Wirklich. Ich steh dich über Leidung gebracht. Danke. Ich wünsche uns auf, dass sie für mich ist. Du hast keine Angst, dass du dich auf ihr habt. Ich kenne dich. Das ist gut. Es ist ein ganzes Wunderspieler. Ich kenne dich. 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 Nein, ich kenne dich. Ich kenne dich, dass du dich mit dem einen See toast-. Was? Du verstehst alles. Drei Jahre zackern wir jetzt hier rum. Wir sollen den Vollzugsöffnungen. Wenn Maßnahmen gehen, wenn das Gut achtbar ist, wie das Ergebnis ist. Das ist alles jetzt durch. Willst du den Code auf? Ja, mach deinen Code noch mal. Du musst mal raus. Ich muss mal raus, Miriam. Fick dich! Hey, Issa. Was ist denn los? Nein, mein Baby!